Ui, es geht wieder los, schön fährt für klein und groß Ein Wolf radelt über Berg und Tal, scheut weder Schweiß noch Qual Ui, es geht wieder los, Go-Go, sag Hallo Filme ich von Mensch bis Klo, Wado macht mich sowas von groß Filme und Harte stehen im Himmel auf meinem Zweiradschimmel Ich weiß gerade gar nicht wo ich überholen soll, hallo Schönen Tag noch! Moin, das sieht auf einer schönen Fahrt bei Ihnen aus Ja, das ist eine lustige Fahrt Ja, schon viele Leute heute getroffen Ja, die Reiterin haben wir schon zweimal getroffen hinter uns Wie habt ihr das geschafft? Sie ist erst uns entgegengekommen, dann haben wir umgedreht und dann haben wir sie wieder verholt Okay Weltmeister Ja, das muss man auch erst bei Ihnen kriegen Aber du warst ja auch Weltmeister, ne? Auf jeden Fall Ja Du hast aber eine schöne Friese, warst du beim Friseur? Hier Ja, das ist schon nochmal Ja, das ist noch mal Ja, da ein paar Ja, das ist noch mal Ich habe eine schöne Friese, die, die, die jetzt in diesem Fall Hallo bei Schön in der Natur! Schön ist heute mal wieder das erste Mal in diesem Jahr, ganz schön spät, eine Fahrradtour machen und ich bin heute nach Wasbeek gefahren, schöne Landstraßen, die ihr im Video gesehen habt, habe Leute aus der Umgebung getroffen, mit denen geschnattert und geredet und jetzt sitze ich hier an einer Quelle oder einem kleinen Fluss, wie man so sagen kann und genieße noch das schöne Wetter. Wir haben heute den Feiertag, den 1. Mai und Poren Sonnenschein. Das Wetter war in den letzten Monaten echt sehr viel bewölkt und deswegen freut man sich umso mehr, dass heute mal planker Sonnenschein ist, ohne eine Wolke am Himmel. Ja, ich werde dann auch gemütlich ein bisschen hier umherfahren, wieder zurück nach Neumünster und mal schauen, wo es mich dieses Jahr noch mit dem Fahrrad hin verschlagen wird. Wahrscheinlich mehr nach Schleswig-Holstein erst mal, weil ich noch ein paar andere Sachen in meinem Leben regeln muss und da freue ich mich aber auch drauf. Ich kenne noch sehr viele Orte in Schleswig-Holstein nicht und bin mal gespannt, was ich da noch so entdecken kann hier in der Umgebung. So, genug geredet. Over, Ende und Aus. Ui, es geht wieder los, schön fährt für klein und groß. Ein Wolf wadet über Berg und Tal, Scheut, weder Schweiß noch Qual. Elmonaten stehen im Himmel auf meinen Zweiratsschimmel. Musik Musik